Teich, is bia Heselrots hi, bia gschießene, stinkfaule Lagerleiter, der mich und meine Kollegen jahrelang schikaniert hat, wie ein Lagerkommandant Schwerverbrecher auf einer Sträflingsinsel. Wir haben schuften müssen wie indische Arbeitselefanten. Der Schweiß ist uns bei die Eier runnergerunnen, literweise, in der sauheißen Lagerhalle. Aber hunderte Riesenkartons haben wir hin und her schleppen müssen. Tagtäglich, rund um die Uhr. Und das Arschloch von Lagerleiter, der jahrelang in seinem hochklimatisierten Lagerbüro stundenlang Internet gewichst hat, zig Pornofilme impotent fixiert hat, sprich, den Betriebscomputer missbraucht hat, hat unsere Schwerarbeiterprämien einkassiert, in die eigenen Taschen wandern lassen. Der hochanständige Herr Lagerleiter. Vor lauter Zorn bin ich zum Vampir geworden. Und dann hab ich den Ausbeuterschweinzeug. Wie ein blutrünstiger Tiger bin ich meinen Vorgesetzten angesprungen, hab ihm ruckzuck den Schädel abgerissen, Pfütze sein Blut aus dem Körper gesaugt und ausgespuckt, die scheiß Blutsuppen auf das Arschgesicht vom Lagerleiter. Scheiß der Hund drauf. Wurscht egal. Ich bin jetzt der neue Lagerleiter. Und meine Kollegen haben auch schon 10 lange Eckzanderl.